So, es geht natürlich nahtlos in Folge 3 weiter mit YOLO Amex Swagger. YOLO Swagger ist voll am Start. YOLO Swagger, da gibt's en Haufen Scheiß zum Fressen. Jetzt sind wir da irgendwo zwischen Chenau und Balota Airfield. Und da hinten liegt der Westen, die ich gern hätt, aber irgendwie komm ich da net hin, wie ich hin möcht. Und geben tut's da draußen aa nix. So gesehen können wir uns eigentlich jetzt da gepflegt schleichen. Ja, da liegt der Mag. Ja, für M4. Hey, cool, en Helm. Dirnen sind aa zu. Ja, der schwarze Helm ist, glaub ich, besser wie der Fliegerhelm, den sieht man net so leicht. Da ist nochmal so ein Fliegerhelm. So scheiße weit hinten da. Geht net. Ach, gell, aber aa noch so viel Mags. So, wo ist denn? Ach, hier ist er ja. Hey, da kann man den Erste-Hilfe-Kasten. Nein, der liegt bloß am Boden, ja. Was ist das? 94 Matchboxes. Ja, die tausch ich doch einmal aus, tät ich sagen. Alter, jetzt mein Benutzerinterface so krass rubberdreht, das kann's aa sehen, jetzt ist es voll riesig. Wuhu, bam. So, dann schauen wir mal Richtung Chenau, tät ich sagen. Ja. Aber wenn's geht, net direkt in den Haufen rein, weil das hat sich noch nie ausgezahlt. Ein bissel außenrum. Tür auf. Ah, rennen wir mal da so en Hugel durch die Stadt und en Hugel runter, oder? Ja, ja, schauen wir mal, bis wir Chenau auf alle Fälle mal sehen. Wie viele Leute sind überhaupt am Server? Ja, ist einigermaßen voll. Kann man lassen. Also. Glaub eh, dass da über die Straße müsste jetzt eigentlich schon gehen, ja. Da sieht man's eh schon. Ja. Bin mir ziemlich sicher. Da oben zwei Zombies. Und haben wir die schon gesehen? Ja, einer hat uns gesehen. Ich schau, dass ich ihn im Lauf erwisch. Hab ihn schon. Ich bin noch unten im Wald. Nicht erschrecken, das bin ich, der am Baum lehnt. Ich hab den zweiten, ne? Ich glaub, das hört man nicht. Hast du Schießen gehört? Nein. Ja. Das hab ich gehört. Nur dazu, wenn's regnet, dann regnet's, das ist so laut, da hörst du überhaupt nichts. Ich glaub, ich seh die da hinten runterlaufen. Ja. Sagen wir so, ich hoff, ich seh die da hinten runterlaufen. Ja, ja, die mit dem roten Rucksack, das bin ich. Ja, Camouflage ist was für Wichser, die sich nicht verstecken können. Hey! So. Oh, geil, boah, geil, warte mal, ich hab fix, wie ist das? Vier, ja, vier Fernglasl. Vier, mach. Fernglas. Oh, was tut denn der? Ja, ich weiß jetzt auch nicht. Da wirst du so nichts sehen, glaub ich. Ah, jetzt. Ja. Wir hangeln uns jetzt da, wir rennen jetzt da in die Stadt rein und hangeln uns von Gebäude zu Gebäude. So schaut's aus. Okay. Ja. Aber wie du schon gesagt hast, Verstecken ist was für Pussys. Nee, Camouflage ist was für Wichser, die sich nicht verstecken können. Ist wurscht. Das läuft dasselbe, ja. Ja, gut. Ja, das Fernglas ist auch grad dazu da, damit ich mich wichtig machen kann. Wo bist du überhaupt? Ich bin. Alter, ich lauf, du bist ja schon. Ich lauf da jetzt einfach mal ganz straight und zielsicher in. Das PvP-Server ist das? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, ein ganz normaler irgendwas Server. Also wenn uns jemand sieht, wird mit Sicherheit auf uns geschossen. So viel ist mal sicher, glaub ich. Ich glaub, die Wohngebäude braucht man gar nicht durchsuchen, aber das da, das schaut mir doch nach einem erfolgsversprechenden Gebäude. Steht ein Zombie mitten am Feld, nicht rechts rundum laufen, nicht links rundum laufen, mein ich. Dann mal hier rein. Dieses kleine. Was liegt da? Was liegt da? Was liegt da? Ah, ich brauch doch mal einen gescheiten Hoodie oder so. Hoodie, Hoodie, Hoodie. Ein Hoodie. Zombie kommt einer. Zombie, glaub ich, kommt einer. Ja, kann sein. Ja, der kommt wieder irgendwo durch die Wand durch. Ja, da kommt er. Ah, da ist er. Wieder ohne anvisieren. Ich glaub, da kommt noch einer. Ah, die glitschen immer durch die Wand, die Pisser. Ja, wieder ohne anvisieren. Gehen wir mal einfach. Das wird mir echt splitter. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, gell. Ich glaub, bin immer einer auf der einen Seite und der andere auf der anderen Seite von der Straße. Keine Ahnung. Was am Blödern ist. Schaut ma da einfach einmal umeinander. Buze. Ominös. Mützen und Buze. Ja. Nun die Frage, ganz ehrlich, im Tschernobyl. Tschernobyl. Tschernobyl? Tschernobyl. Oh, da gefällt's mir nicht so gut. Da gefällt's mir nicht so gut. Hat er jetzt gesehen? Dann scheiße aber schon Ratzen. Nein, der hat das nicht gesehen. Dann gehen wir mal geschwind hier außen rundum. Ich probier mal, ob ich mit dem mit meiner Dingsbums da ins Gesicht schießen kann. Dem Grippe, den. Wir müssen ihm die Köpfe wegschießen. Ja, ich kann nur totklicken. Alter, die hört man echt nur plöpp, plöpp, plöpp. Ja, die schießt ja gar nicht. Und meiner, dieser Flügelschlag von irgendeinem Vogel. Ich hab gar nicht geschossen, ich hab kein Mun mehr. Die hört man überhaupt nicht, die Waffen. Ich hab auch nicht geschossen, ich hab kein Mun. Ja, aber das Klickgeräusch von der Knarre ist genauso laut, wie wenn du schießt. Ach so. Das ist voll krass, das ist voll stark. Vielleicht sollte man auch so eine besorgen. Jetzt rennen wir erst mal. Ich mag jetzt da Leit finden. Wo sind denn Leit? Was wird da immer umeinander geschossen? Was ist da heut los? Die fürchten uns! Der gefürchtete Bam-Clan ist auf dem Server. Irgendwie bezweifle ich das. Aber da jetzt auf der Ding. Mehrere Party werden in Tscherno abgehen. Ja, wir haben ja da in, dann hauen wir uns noch Elektro, laufen wir einfach durch. Unglaublich, gell, dass du gar keinen siehst. Vielleicht haben auch schon 15 Leute an uns vorbeigelaufen und sie haben uns nicht gesehen und wir sie nicht. Kann ja auch sein. Kann ja sein. Aber so auf der Straße laufen ist jetzt auch nicht grad das Intelligenteste von alle Sachen. Ich dät jetzt gern for blande People finden, aber leider kenne mer uns net selber finden. Schade. Weil for blande Leit net finden kennen, dann warren se net verblandt. Ja, ich weiß jetzt aa net. Ich glaub, wir müssen weiter in die Stadt rein. Sin mer da irgendwo im Mir dären jetzt erstmal diese Folge beenden, en kleiner Moment. So verstecken mer uns jetzt erstmal da dahinter. Mir locken uns aber net aus, mir bleiben da. Ja. Kommst du zu mir? Ich komme. So, mittlerweile haben wir in Elektro angekommen und Guten Tag. Weil es letztes Mal irgendwie einfach so das Jodeln angefangen hat. Wenn das Jodeln anfängt und du das bei mir hörst, dann musst du mir sagen, weil das ist dann mein Handy, das sagt, das ist eine halbe Stunde gegangen. Ach so, jodel, jodel. Jodel, jodel, dodel, dodel. Okay, gut. Ah, ich glaub, ich hab jetzt einmal nix gesehen. Ja, es jodelt around. Ich glaub, dass da kein Schwanz ist, da ist nämlich bloß die standardmäßige erste Tür von oft, deswegen rost mer da jetzt einfach einmal ganz kackendreist um. Und wenn's pressiert, wechselt mer den Server auf 30 Leute. Das ist mir jetzt scheißegal, weil mir finden aa keinen. Gibt's ja nicht, da sind auch so viele Leute rum. Hast du grad geschossen, Alter? Nein. Ernsthaft nicht? Gehört? Nein. Da oben läuft der Zombie. Läuft der uns nach oder dem anderen? Okay, oh, jetzt glaub ich, hat grad jemand auf uns geschossen. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich hab definitiv einen Schuss gehört. Wo läuft denn der Zombie hin? Läuft der uns nach? Nein, da läuft einer! Da läuft einer! Da hinten! Wo? Siehst, wo der Zombie hinrennt? Okay, jetzt halt auch Vorsicht. Nicht einmal mitten auf der Straße stehen bleiben, sondern da, in dem braunen Haus drin. In dem braunen Haus drin, komm mit, komm mit, komm mit. Wir verstecken uns hinter der Mauer. Ja, ja, komm schon, komm schon, komm schon. Und schauen wir, was wir erspähen können. Mitkommen, da ist links da, links da, links da, links da. Da, da rechts, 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 da, wo ich hinschau. Jetzt läuft er uns genau ins Schussfeld ein. Ja, sieht er schon. Sag, wenn er um die Mauer rumkommt. Da kommt er, den erschießt mer jetzt einfach. Du schaust links. Hinter dir ist ein Zombie. Ja, das ist mir herzlich wurscht. Ich sieh ihn nicht. Ich sieh ihn nicht. Der schreit irgendwas. Der hat irgendwas geschrien auf alle Fälle. Er sieht jetzt auf alle Fälle uns von da hinten. Der ist da hinten. Siehst du mich? Siehst du mich? Ja, ich seh dich, ja. Geh weg da, geh weg da, weil der genau hinter der Holzmauer steht und uns da sehen kann, hundertprozentig. Wo ist der Typ? Ja, Zombie. So, jetzt weißt du nicht, wo ich bin. Ich bin gegenüber da hinter der Holzmauer, gell? Ja, ich bin in dem Haus, in der Holz, also bei der Holzwand da. Ja. Gegenüber von der Holzwand. Ich müsst jetzt bloß rausfinden, wo der Typ hieß. Es ist genau dieselbe Stelle, wo dieser Sarazar-Typ verreckt ist. So. Na, ehrlich meinst du, na? Jo, jo, das ist der Brunnen davon. Was mich jetzt auch ein bisschen irritiert hat, ist, warum ich den Typen einfach nicht getroffen hab, aber gut. Ja, wie gehen wir vor? Du bist jetzt in dem Haus drin, oder was? Ja. Gut. Ich bin in dem Haus drin. Siehst du... Soll ich zu dir kommen, oder? Ich seh ihn laufen, ich seh ihn laufen. Jetzt pass auf, jetzt pass auf. Wo läuft er denn hin? Der ist da gegenüber hinter den Holzmauern drin. Okay, der läuft weg. Komm raus aus dem Haus und lauf mit. Komm raus aus dem Haus und lauf mit. Wir haben gesehen, wo er hinläuft. Allerdings kann uns der da hinter der Mauer die ganze Zeit zuschauen. Siehst du mich? Klar, ich weiß, wo du bist. Ja, ich sieh dich, ja. Ja, komm da her hinter der Holzmauer. Siehst du da hinten die Kirche? Ja. Da ist ein Bruch drin und in dem Bruch ist reingelaufen nach links. So, wir gehen jetzt außen an der Straße entlang, weil der uns die ganze Zeit da zuschaut. Jetzt pass auf. Okay, mir machen da grad den Plan los. Warum rührt sich denn jetzt meiner nimmer, mein Gott? Schau du weiterhin da hin, ich schau, dass ich ihm ein bissel natter komm. Also jetzt grad sieh ich ihn net. Da, ja. Was ist spannend. Da is er! Net sagen, da is er, sondern sagen, wo er is. Der rennt in die Stadt rei. Hast du gesehen? Ich glaub, ich hab ihn sogar. Oder ich hab ihn net gekriegt. Also ich hab auch auf ihn geschossen, also so is net, gell? Wart, ich muss kurz nachladen. Ich komm zu dir, gell? Ja, komm du. So, übers offene Feld laufen is jetzt dumm. Hinter dem Haus da so, ich weiß net so genau, wo er liegen geblieben is. Kann man da irgendwo durch? Is da ein Loch im Zaun? Müsst ma außen rundum, glaub ich. Ja, ich renn jetzt. Wo bist du? Neben dir. Außen? Da is ein Loch herin, komm. Scheiße, wo is ein Loch? Fuck. Ah, da is ein Loch. Mann, wo bist du? Gegenüber von dem Haus. Links, rechts von dir. So, Vorsicht, der net da einfach vori laufen. Ich weiß net, was der vorhat. Der hat auch noch net zurückgeschossen und nix. Der hat aber definitiv eine Waffe, der Pisser. Alter, ich glaub, der liegt da vorne umeinander. Aber ich kann dir net sagen. Ich glaub, kann aber auch Müll sein, ich kann's dir net sagen. Kann aber auch Müll sein. So. Mit Eggs in the Pants gehen wir jetzt einfach mal vori. So. Alter, wir haben ihn. Wir haben den Typen abgeknallt, und zwar volle Kanne. Hast du grad geschossen? Ey, bist du das da vorn? Nein! Den hab ich schon. Ich hab ihn erwischt, ich hab ihn erwischt, ich hab ihn erwischt. Passt schon, passt schon, passt schon, ich hab ihn erwischt. Ich hab ihn schon erwischt gehabt. Es kommt noch ein Zombie, es kommt noch ein Zombie, gell? Ja, du, ich halt den Typen in Schach. Du kannst den Typ, du schießt den Zombie ab. Da ruckelt's so. Ja. Hab ihn. Okay, jetzt ruhig, der muss net allein sein, gell? Vorsicht. In die Häuser, vor allem in die Häuser aus die Fenster aus und so ein Scheiß, das ist furchtbar. Da siehst nirgends rein, da sind alle Türen offen. Ich bin mir nicht sicher, ob die... Hast du geschossen? Warst du das? Nein. Warst du das? Nein. Nein, war ich nicht. Okay, weg, weg, wir verpissen uns von da. Wir verpissen uns von da. Die, wenn zusammenkehren, dann wissen die jetzt genau, wo wir haben. Ja, nein. Jetzt seh ich die. Zurück, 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 ja genau. Zurück, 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 hinter die gelben Häuser. Und nochmal ab vom Hof. So. Mal da bunkern. Nachladen. Und dann. Weil das Rennen nervt da so viel, dass es ganz aus ist. Oder, den hab ich schon erwischt gehabt, gemeint, das bist erst du. Aber du hast keinen roten Rucksack nicht gehabt. Nein, nein. Hab ich einfach mal draufballert. Alles, was einen roten Rucksack hat, einfach draufballern. Und im Zweifelsfall schießt mich jemand auf. Ich hab einen roten Rucksack. Ja gut, da müssen wir jetzt nicht unbedingt rein, das tun wir jetzt nicht. Gehen wir hin? So. Gehen wir zurück oder tun wir den Typen looten? Ja, looten ist immer so meistens das Todesurteil. Ich bin jetzt ehrlich gesagt ein bissel ängstlich der Kirche da hinten gegenüber, da hat auf alle Fälle noch jemand eine M4, nicht bloß ich. Und ich möchte den Typen sehen, bevor er uns sieht. Oder vielleicht hat jemand. Da geht einer hin zum Looten, da geht einer hin zum Looten. Und genau das wollte ich jetzt grad sagen, auf das warte ich. Geh hin, geh raus, geh raus, geh raus, ziel da hinten hin, wo der Typ ist. Sechsten, sechsten, schick die, schick die. Passt. So, und jetzt warten wir, bis der Rest kommt. Einwandfrei. Das wollte ich jetzt grad sagen. Wenn der gesehen hat, dass wir mit jemandem da schießen, dann wird er jetzt dann gelootet. Und genau in der Sekunde, wo ich mir das gedacht hab, rennt der Typ für und looten. Du bist so krass, du weißt so viel. Ich weiß so unendlich viel, ich bin so schlau! Ah! Alter, Wichser, die was mich abgeknallt haben. Ja, das is schön, dass jetzt in der Runde Folge 3 Rund schon mal ein bissel was los war. Wir haben grad irgendwie zwei Typen auseinandergenommen. Ich bin mir nicht sicher, ob die auf uns geschossen haben. Der erste mit Sicherheit nicht. Der zweite, glaub ich, hat mal auf uns geschossen. Ich hab nämlich die Schuss hab ich zwar gehört, aber Was da drin liegt. Da lacht sie wen. Was, Polizeigebäude? Lootu, lootu. Ich schau schon, dass ich so viel wie möglich irgendwie rundum schau, dass da nicht irgendwie irgendeine Waff daherrennt. Also, der hat en Scheißdreck, der hat gar nix. Tja. Ah, der hat ein bisschen Zeug für die M4. Jetzt nemm ich einfach mal da das mit und das mit, dann nemm ich das Zweibein mit. Dann Hat der M4? Hat der Typ eine M4? Ja. Ja, gut. Oder? Wart, wart, wart. Na, doch, M4A1, ja. Moment, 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 ganz kurz, ganz kurz. Ach, schmeiß ich einfach weg da, den Scheiß. Der Rucksack, den er hat, ist besser als deiner. Na. Ja, den sieht man aber nicht, den sieht man aber nicht 8 Kilometer weit. Moment, Moment, wart, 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 wart. Nimm. Leck mich doch am Arsch, geh rein da. Also ich hab jetzt auf jeden Fall fett Muni für die mitgenommen. Also jetzt schaust du rundum, ich schau, was ich noch nehmen kann. Also ich hab für die schon Munition, gell? 300 Schuss oder so, also voll viel. Der hat ja gar nix, der Typ. Nein, der erste hat gar nix. Alter, wir haben einen erschossen, der was nix gehabt hat. Reißt echt in die Hosen, oder, ey? Ja, was sehen wir da? Die schießen, die hat auf mich auch geschossen das erste Mal. Nach 20 Minuten DayZ schießt der auf mich. Hat gar nix gehabt. Ich hab noch weniger gehabt wie der Typ, was am Boden liegt. Karten oder ein Haufen. Oh, a 300 Round Box hat er. Das is nicht schlecht. Ja, da hab ich schon eine genommen. Da hab ich schon eine genommen. Ja, dann nemm ich die zweite. Ja, ich hab die drin. Also, ja, dann schmeiß ich die meine weg. Alter, ruckeln tut's bei mir wie Sau. Der hat einen Haufen Munition da mit dabei gehabt, das is ja brutal. Aber bestimmt von irgend so einem Clan weggeschossen, den Typen oder so. Die haben doch immer so ein Munitionsbackerl. Und saubere Bandagen hat er, das is Gold wert. Und ein Morphium. Die Pistolen kann er sich behalten, dann nemm ich lieber die Munition mit, das is hundertmal wichtiger. Hat der etwas zum Trinken? Ja. Das kannst du mal mitnehmen. Hat er offene Dosen gehabt, ich muss eh was trinken. Du möchtest nicht wirklich da trinken? Oh mein Gott. Doch, wurscht. In den Momenten stirbst du zwar normal, aber is ja egal. A schwarze Firefighter-Axt, die nemm ich doch glatt. So, kann man jetzt den noch verschwinden lassen? Leiche verstecken. Soll ich's verschwinden lassen? Ich hab jetzt einfach mal verschwinden gedrückt, gell. Mag nicht, dass die M4 jemand findet. Die eine Leiche is eh schon weg. Nice, ne? Wie viel Mun hast denn du für dein Ding noch? Für mein, ja, wart, lass mich noch mal looten bei den Typen. Ach, geht nimmer. Deck mich noch mal. Ach, kann ich nimmer looten. Na. Geht nimmer? Na. Ja, is in der Ammo-Box irgendetwas drin? Ich muss mich jetzt erst einmal verstecken. Lass mich da rein, verbunkern wir uns erst einmal und dann is Ruhe. So, machen wir wieder mal einen grundlegenden Fehler. Wir müssen uns irgendwo anders verstecken, weil das ist genau der Platz, wo die anderen erschossen worden sind. Ach, das is eine gute Frage. Eigentlich sollte man das, ja. Okay, versuchen wir uns erst einmal aus dem Staub zu machen. Und zwar ab ins Schulgebäude um. So schnell wie geht. Wohin? Ich ansage. Auffi. Da gibt's irgendwo einen kleinen Mini-Bunker. Und in den hocken wir uns rein. Und da regeln wir erst mal unseren Loot. Ja, da gehen wir her. Hast du mich gesehen? Ja, ja. Da gehen wir rein. So. Dann gehört da auch mal gepflegt jetzt unsere super tolle Folge Nummer 3, in der die erste Action eigentlich angefangen hat, gehört einmal beendet. Beziehungsweise jetzt werden wir erst einmal unseren Loot hier sauber verteilen. Schauen wir mal in die Box rein.